ihr habt es ja vielleicht schon gesehen, ich habe ein neues Fahrrad, das Propane Tai. Heute will ich euch nochmal ein Behind the Scenes geben, wo ich mein Fahrrad zusammengebaut habe, was für Probleme da aufgetreten sind und wie ich es dann final zusammengebaut habe. Also bleibt dran, wenn ihr das sehen wollt. Viel Spaß mit diesem Video. Ja Leute, gestern Abend habe ich noch hier am Frame fertig die Folie aufgeklebt und heute geht es dann los mit dem Aufbau. Ich bin auf jeden Fall sehr gespannt. Haut rein! So, als erstes werde ich hier jetzt in meinen Dämpfer die Buchsen für den passenden, also für den Rahmen die passenden Buchsen in den Dämpfer machen. Viel Spaß! So, ich habe hier die Buchsen jetzt eingebaut. Es war nicht sehr schwer. Mal gucken, ob ich die richtigen gekauft habe. So, jetzt kommen wir erstmal zum ersten Problem, was dann, als die Gabel ankam, mir sofort aufgefallen ist, dass wir hier unten eine Dichtung haben, die bei meinem Bike eingepresst werden muss. Es gibt auch Dichtungen, die nicht ein ganzer Ring sind, so wie bei mir hier, sondern die haben einen Schlitz, die könnt ihr nur draufstecken. Diese Dichtung kommt immer beim Rahmen beigelegt. Bis ich das raus hatte, musste ich erstmal ein bisschen researchen. Ich bin dann zu meinem lokalen Fahrradladen gegangen und habe mir das drauf pressen lassen. Also wenn ihr auch einen durchgehenden habt, geht entweder zu eurem Fahrradladen und lasst es euch drauf pressen oder ihr kauft euch halt das Tool. Das ist so ein Eisenrohr, dann tut ihr das über den Schaft und dann hämmert ihr das drauf. Ups. Ich habe jetzt die Gabel und den Lenker installiert. Hier, schaut euch das einmal an. Sieht schon richtig nice aus.
So, kleines Update. Ich habe jetzt meinen Bautenzug gelegt, also durch den Rahmen, und dort, wo er aus dem Rahmen rauskommt, Hülsen um den Bautenzug gemacht. Das war gar nicht so einfach. Ein Problem war, dass ich bei dem Set, was ich gekauft habe, das SRAM-Set, keine Hülsen dabei waren für den Bautenzug. Da musste ich erstmal welche aus meinem Keller rauskramen. Genau. So, also ich habe jetzt die Bremse angebaut, dafür musste ich nochmal die Bremsleitung kappen und vorne eine neue Schraube, die dann in den Bremsgriff geht, einpressen. Genau, jetzt habe ich nochmal beide Sachen abgemacht von Schalthebel und Schalt und Bremse, da ich hier schlauerweise die Aufhängung für den Schalthebel falsch rum draufgeschraubt habe. Das werde ich jetzt einmal kurz ändern und dann geht es weiter mit der Vorderbremse. Ja, wir haben ein Problem. Ganz klar, wir haben ein Problem. Das wird jetzt behoben. Also wir haben hier diese Schraube, die ich da eingepresst habe. Ich hoffe, ihr seht sie. Habe ich nicht clean eingepresst, ne? Und jetzt wollte ich entlüften. Da zieht aber immer die Luft rein. Also neu pressen. Leitung ist schon fast sehr zu kurz. Ich bin Glück, Digga.